Ja, hallo, ich bin der Vari und ich habe eine Wildkamera zum Testen bekommen. Und zwar ist das die M1. Diese Wildkamera hat mir der Hermann vom Kanal Hermann 1250 zur Verfügung gestellt. Ich danke dir, Hermann. Ich werde diese Kamera hier mal anhängen und mir mein eigenes Urteil machen. Das Mikrofon ist direkt nach vorne unter der Kameralinse. Das gefällt mir. Es gibt ein Gewindestativ, es gibt einen Anschluss für 6 Volt extern. Der ist so angebracht, dass ich die Kamera auf und zu machen kann, obwohl der Stecker drin steckt. Ich habe einen Micro-USB-Anschluss zum Überspielen der Daten, einen großen SD-Kartenslot und einen dreistufigen Schalter. Ich werde die hier mal aufhängen für 14 Tage und dann gucken wir mal, was die hier so Schönes aufnimmt. Made in Germany. Made in Germany? So was gibt's noch? Ah, Passwort. Piep. Tja, da hat mir der Hermann einen kleinen Streich gespielt. Er hat nämlich ein Passwort drin gelassen. Ich habe gerade die Antwort von Hermann bekommen. Passwort ist jetzt da. Foto und Video. 25 Sekunden. Kameras eingestellt. Ach, jetzt ist er zu kurz. So, die M1 vom Hermann, die habe ich mittlerweile wieder abgeholt, habe mir die Aufnahmen angeguckt und ich muss sagen, die gefällt mir. Die Bild- und Tonqualität ist auch gar nicht so übel. Mir gefällt dieses kleine Ding, Hermann. Ich werde die Kamera dir wieder zurückschicken. Jetzt seht ihr erstmal die Aufnahmen, die von dieser Kamera gemacht worden sind. Gar kein Lockmittel. Achso, doch, habe ich doch. Die Kamera werde ich dir wieder zurückschicken, Hermann. Vielen Dank, dass du mir die Kamera ausgeliehen hast zum Testen. Mir gefällt sie. Ich werde mich mal umhorchen, wo es die gibt und was die so kostet. Und dann, naja, mal gucken. Vielleicht kommt ja eine neue Kamera in meine Sammlung hinzu. Das war's jetzt von mir. Demnächst kommen wieder neue Videos auf meinen Kanal. Das seht ihr dann, wenn ihr abonniert habt. Bis dahin wünsche ich euch alles Gute. Bleibt gesund. Ciao. Euer Vari. Geil, geil. Die sind schön Die Kamera werde ich dir wieder zurückschicken, Hermann.